Wer keine Sandalen im Sommer tragen will, sollte sich mal diese genialen Alternativen anschauen. Espadres, super komfortabel und lassen sich tatsächlich zu allem tragen. Gerade die Pennylofer-Variante ist wirklich super. Massimo Dutri ist hier eine sehr gute Anlaufstelle. Ansonsten Yachtlofer. Sie sind schick und sehen besonders gut zur Chino oder auch zu einem lockeren Anzug aus. Das ist meiner Ansicht nach schön zum Modell, findet ihr bei Ethical. Ansonsten die Georg Sandalen. Sie sehen super zu Socken aus. Ach, was kleiner Spaß, ich wollte nur wissen, ob ihr aufpasst. Wir haben Supergas, sie sind bequem, leicht und lassen sich in allen möglichen Farben von Casual bis Schick stylen. In die gleiche Kategorie fallen außerdem die Vance Authentic. Auch mega cool finde ich diese Slides von GH Bass, auch wenn sie etwas extravagant sind und nicht zu jedem Anlass passen. Letzter Punkt, der Klassiker, Segelschuhe. Superklasse, Spatina macht den Schuh noch interessanter und er lässt an sich jeden Look immer etwas schicker wirken. Es gibt tolle Modelle von Sebargo, Ralf-Loreen und Timbaland.